Die Bekrönung des Kaminkörpers kann mittels eines Kaminkragen, Kaminhut oder Kaminkragen und Schutzdach Napoleon ausgeführt werden. Mit der Mauerung der Ringe Grand muss noch vor dem Erreichen der Dachmantelebene begonnen werden. Auf den keramischen Kaminbaustein wird die Klebemasse aufgetragen und in die Versteifungsöffnungen werden die Blechstopfen aufgesetzt. In den Mörtel wird erst der Ring gesetzt und richtig ausgeglichen. Auf die Flächen des abgesetzten Rings tragen wir Klebemasse wie die Grandringe auf und auf diese Klebemasse werden weitere Ringe verlegt. So gehen wir bis in die gewünschte Höhe des Kaminkörpers vor. In sämtliche Öffnungen der Ringecken werden jetzt die Bewehrungen so eingeführt, dass sie auf den Blechstopfen aufliegen und im Finale werden die Öffnungen mit dünner, feinkörnigen Betonmischung vergossen. Auf die waagerechte Fläche des letzten Rings tragen wir eine dünne Klebstoffschicht auf und versetzen die Abdeckplatte. Diese muss so zentriert sein, dass zwischen der Schamotteeinlage und der Abdeckplatte eine auf allen Seiten gleiche Lücke bleibt. Auf die abgeschnittene Schamotteeinlage, die 9 cm über den letzten Ring herausragt, tragen wir die Fugenvergussmasse auf. Zum Schluss versetzen wir den Kaminhut, den Kaminkragen oder Kaminkragen mit Napoleon.